Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Freiheitsschock. Eine andere Geschichte. Ostdeutschlands von 1989 bis heute des renommierten Historikers Ilko Sascha Kowalczuk eröffnet einen unverstellten, differenzierten Blick auf die Entwicklung in Ostdeutschland seit dem Fall der Mauer. Im Mittelpunkt stehen nicht nur politische und gesellschaftliche Umbrüche, sondern auch die oft übersehenen biografischen Erfahrungen und mentalen Anpassungsprozesse von Millionen Ostdeutschen. Das Buch fragt, was Freiheit für diejenigen bedeutete, die sich 1989 die Demokratie ersehnt hatten, und wie diese neue Freiheit zum Schock wurde, als sie mit radikalen gesellschaftlichen, wirtschaftlichen und kulturellen Veränderungen einherging. Mit fundierten Analysen, anschaulichen Erzählungen und selten gezeigten Perspektiven dekonstruiert Kowalczuk gängige Narrative, die die DDR-Vergangenheit auf Diktatur, Stasi und Widerstand reduzieren. Stattdessen richtet er den Fokus auf Alltag, Transformation, Identität und die Suche nach Zugehörigkeit in einer sich rasant wandelnden Gesellschaft. Der Autor schöpft aus wissenschaftlichen Quellen, Zeitzeugengesprächen und seinen eigenen Erfahrungen, um die tiefen Gräben, aber auch die Chancen der postsozialistischen Transformation erfahrbar zu machen. Damit ist Freiheitsschock nicht nur ein wichtiges Werk über Vergangenheit und Gegenwart Ostdeutschlands, sondern auch eine Einladung zum Dialog über Freiheit, Demokratie und gesellschaftlichen Wandel im wiedervereinigten Deutschland. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens: die Bedeutung der Freiheit 1989. Das Jahr 1989 brachte für die Menschen in Ostdeutschland eine sehnlichst erwartete Freiheit. Doch was mit Euphorie begann, entwickelte sich schnell zum Freiheitsschock. Die plötzlich erlangte Selbstbestimmung kam mit neuen Verantwortungen, Unsicherheiten und Überforderungen. Kowalczuk beschreibt anschaulich, wie die Ostdeutschen von heute auf morgen ihr vertrautes soziales, berufliches und politisches Umfeld verloren. Die neuen Freiräume mussten erst verstanden und gestaltet werden, was bei vielen zu Identitätskrisen und Anpassungsproblemen führte. Der Autor verdeutlicht, dass Freiheit nicht nur eine politische Kategorie ist, sondern auch tief in den persönlichen Lebenswelten verankert ist. Er wirft Fragen auf wie: Was bedeutete es plötzlich wählen zu können, aber auch die Konsequenzen des Konkurrenzkampfs auf dem Arbeitsmarkt zu tragen? Wie reagierten Familien, Nachbarn und Kollegen auf diese Veränderungen? Dieser Schockmoment diente als Ausgangspunkt für die weiteren Entwicklungen im Osten, sowohl im positiven als auch im problematischen Sinne. Zweitens: Alltagsleben und Transformationserfahrung. Kowalczuk widmet sich intensiv dem Alltag der Menschen während und nach der Wende. Schule, Erwerbsarbeit, Nachbarschaft und Familienleben wurden von der Transformation tiefgreifend beeinflusst. Viele wurden arbeitslos, Bildungsbiografien mussten neu bewertet werden, soziale Netze brachen weg. Der Autor zeigt auch, wie der Konsum, neue Medien und westliche Popkultur Einzug hielten und so neue Horizonte, aber auch Irritationen brachten. Kowalczuk erläutert, dass der Westen oft als Heilsversprechen erschien, viele Erwartungen sich jedoch als überhöht herausstellten. Durch Alltagsgeschichten, Briefe, Interviews und eigene Beobachtungen macht er deutlich, wie Ostdeutsche beständig zwischen Anpassung und Protest pendelten. Besonders hervorgehoben werden die neuen Unsicherheiten. Was bedeutete Zugehörigkeit in einer Welt, in der alte Sicherheiten verschwanden? Wie konnten Gemeinschaften und Individuen ihr Leben selbstbestimmt gestalten? Die Auseinandersetzung mit diesen Fragen prägt den Alltag bis heute. Drittens: Identität und ostdeutsche Selbstwahrnehmung. Die Suche nach Identität zieht sich wie ein roter Faden durch das Buch. Kowalczuk analysiert, wie tief die Erfahrungen von Sozialismus, Transformation und westdeutscher Dominanz die Selbstwahrnehmung im Osten geprägt haben. Viele Ostdeutsche sahen ihre Biografien und Kompetenzen durch die westdeutsche Bewertung abgewertet, was zu Frustration und Abgrenzung führte. Identität war und ist ein Aushandlungsprozess. Zwischen Vergangenheit und Gegenwart,
Anpassung und Widerstand, Anerkennung und Stigmatisierung. Besonders anschaulich schildert der Autor, wie sich in Ostdeutschland das Gefühl entwickelte, Bürger zweiter Klasse zu sein. Ein Gefühl, das bis heute sowohl persönliche Lebenswege als auch politische Einstellungen beeinflusst. Dabei spart er die positiven Selbstbehauptungsstrategien nicht aus. Neue Initiativen, regionale Netzwerke und eine lebendige Erinnerungskultur zeugen vom Wunsch, die eigene Geschichte aktiv zu gestalten. 4. Politische Kultur und gesellschaftlicher Wandel. Ein wichtiges Thema ist die politische Entwicklung Ostdeutschlands nach 1980. Kowalczuk beschreibt, wie sich die neuen politischen Strukturen etablieren mussten und welche Widerstände es dabei gab. Viel Raum widmet er der Entstehung neuer und alter gesellschaftlicher Konflikte. Wie konnten West und Ost miteinander kooperieren? Welche Konfliktlinien traten auf? Und wie wirkten sie sich bis heute aus? Die politische Kultur Ostdeutschlands wurde durch Erfahrungen von Fremdbestimmung und marginalisierter Teilhabe stark geprägt. Der Autor beleuchtet die Rolle neuer Parteien, zivilgesellschaftlicher Bewegungen und Protestformen. Er hinterfragt die moralische Überlegenheit westlicher Deutung und plädiert für mehr Empathie und Verständigung. Gleichzeitig macht er deutlich, dass die Debatten um Demokratie, Rechtsextremismus und soziale Gerechtigkeit in Ostdeutschland besondere Ausprägungen angenommen haben, die aus den Transformationserfahrungen resultieren. Schließlich Zukunftsperspektiven und die Rolle ostdeutscher Erinnerung. Im letzten Themenblock richtet Kowalczuk den Blick auf die Zukunft und die Bedeutung der ostdeutschen Erinnerungskultur. Er analysiert, wie das Wissen um die eigene Geschichte eine zentrale Ressource für gesellschaftliche Entwicklung darstellt. Erinnerung bedeutet nicht bloß Rückschau, sondern kann Anstoß zu neuen Debatten geben, über Teilhabe, Gerechtigkeit und demokratische Gestaltung. Kowalczuk beschreibt, wie in Ostdeutschland ein neues Selbstbewusstsein entstanden ist, trotz zahlreicher Rückschläge und Frustrationen. Er plädiert dafür, ostdeutsche Erfahrungen nicht als Problemgeschichte zu betrachten, sondern als wichtigen Beitrag zur gesamtdeutschen Identität. Abschließend wird diskutiert, wie sich Ost und West auf Augenhöhe begegnen können und welche Schritte nötig sind, um Stereotype und Vorurteile wirklich zu überwinden. Die Auseinandersetzung mit der eigenen Herkunft wird so zur Grundlage für eine offene, solidarische Gesellschaft. Zusammenfassend: Freiheitsschock richtet sich an alle, die sich für die jüngere deutsche Zeitgeschichte, gesellschaftlichen Wandel und die Herausforderungen der Wiedervereinigung interessieren. Besonders empfehlenswert ist das Buch für Historiker, Sozialwissenschaftler, Pädagogen und alle, die selbst Transformationserfahrungen gemacht haben, sei es in Ostdeutschland oder anderswo. Kowalczuk bietet keine einfachen Antworten, sondern differenzierte Analysen und tiefe Einblicke in individuelle wie kollektive Erfahrungen. Wer verstehen möchte, warum viele Ostdeutsche auch 3 Jahrzehnte nach der Wende noch um Anerkennung kämpfen, findet hier fundiertes Hintergrundwissen und zahlreiche Erklärungsansätze. Im Gegensatz zu anderen Werken, die sich auf Stasi- und SED-Diktatur konzentrieren, steht hier der Alltag, die Suche nach Identität und das Ringen um Gleichberechtigung im Mittelpunkt. Das macht das Buch zu einer unverzichtbaren Lektüre für alle, die hinter die gängigen Klischees blicken und mehr über das vereinte Deutschland erfahren möchten. Freiheitsschock ist damit kein weiteres Geschichtsbuch, sondern ein Beitrag zur Verständigung und ein Appell, Transformation als menschliche Erfahrung zu begreifen, die Potenziale für die Gestaltung der Zukunft birgt. Wer bereit ist, sich auf einen differenzierten, manchmal auch unbequemen Blick einzulassen, wird von Kowalczuks Werk nachhaltig profitieren und das heutige Ost-West-Verhältnis besser verstehen lernen. Wenn Sie unterstützen möchten, Ilko Sascha Kowalczuk, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.